Hast du dich jemals gefragt, wie Rauchmelder dich sofort vor Gefahren warnen? Schauen wir uns das mal an. Es gibt zwei Haupttypen: ionisierende und photoelektrische Rauchmelder. Ionisationsrauchmelder. Diese Melder haben eine kleine radioaktive Quelle, die die Luft ionisiert und einen winzigen elektrischen Strom erzeugt. Wenn Rauch eindringt, unterbricht er diesen Strom und löst den Alarm aus. Photoelektrische Rauchmelder. Sie arbeiten mit einem Lichtstrahl und einem Sensor. Wenn Rauchpartikel das Licht streuen, trifft es auf den Sensor, bumm, der Alarm geht los. Ob Ionisation- oder photoelektrischer Rauchmelder, Ihr Rauchmelder ist ein lebensrettendes wissenschaftliches Gadget. Testen Sie Ihren Rauchmelder regelmäßig. Bleiben Sie sicher.